Klimawandel ist eine Herausforderung, dem sich alle Sektoren der Gesellschaft widmen sollten. Das haben auch wir in der Landtechnik getan und wir haben herausgefunden, dass wir bis 2030 bis zu 40% an Diesel pro aufgewachsener Produktionseinheit einsparen können. Wodurch schaffen wir das? Indem wir uns einerseits auf die Maschinen konzentrieren, indem wir aber auch uns gesamte landtechnische Prozesse anschauen und nicht zuletzt auch auf den Fahrer eingehen und ihm die nötigen Informationen geben, um effizient arbeiten zu können. Nehmen wir das Beispiel Reifendruckregelanlage. Normalerweise pumpt man den Reifen bei einem Traktor genauso wie bei einem Pkw fest auf und fährt damit. Das ist aber nicht schlau. Viel schlauer ist es, den Reifen ganz platt zu machen, dann wird er ganz lang und dann verzahnt er sich viel, viel besser mit dem Boden und das heißt, es entsteht weniger Schlupf und der Traktor insgesamt arbeitet viel, viel effizienter. Ein weiteres gutes Beispiel ist die Lenkung. Jeder kann sich vorstellen, wie man einen Traktor lenkt und dann überlappt man aus Sicherheitsgründen immer ein bisschen, aber das ist gar nicht schlau. Viel, viel schlauer ist es, eine Automatik zu nehmen und die haben wir entwickelt. Und diese Automatik ist heute in der Lage, einen Traktor bis auf 2,5 Zentimeter, das heißt eine Daumenbreite, genau zu lenken und keine Überlappung zu machen. Und dadurch sparen wir bis zu 7% Diesel. Oder nehmen wir das Beispiel Bodenbearbeitung und nachfolgende Aussaat. Früher haben wir das beides getrennt und nacheinander gemacht. Heute fassen wir das zusammen, machen sie in einem Arbeitsgang. Aber darüber hinaus gehen wir auch hin und passen das den jeweiligen Verhältnissen an. Das heißt, nur da, wo wir viel Bodenbearbeitung brauchen, machen wir sie auch und sonst machen wir wenig. Und auch das spart erheblich CO2 ein. Wir können von der Landtechnik aus viel leisten und wir werden das auch tun. Wir wünschen uns natürlich von der Politik auch Unterstützung dabei. Wir brauchen Technologieoffenheit, damit sich die im Wettbewerb besten Lösungen auch wirklich durchsetzen. Aber auch unsere Landwirte brauchen Unterstützung. Einerseits für Investitionssicherheit, damit sich die Investitionen, die sie tätigen, auch wirklich langfristig rechnen. Und andererseits auch bei der Förderung von Schulungsmaßnahmen, damit sie die Potenziale, die in CO2-effizienter Technik liegen, auch wirklich richtig nutzen.